Herzlich willkommen zurück zu Let's Play Murdered Soul Suspect. Wir sind da mit dem Ronan und versuchen, den Fall zu lösen von dieser angeschwemmten Frau. Und irgendwo muss noch etwas in den Büsch sein, ich weiß noch nicht, wo. Da hat auch noch das Zettel, ja. Oh! Der ist entfernt worden. Okay. Aber da in den Büsch ist nichts. Können wir es dann schon lösen? Nein, wir brauchen den letzten Hinweis. Aber ich weiß nicht, wo er ist. Das ist ein Problem. Ich könnte noch 100'000 Mal da weiter rumlaufen. Gopfriedstüdeli. Ja, ich würde sagen, ich suche einfach weiter. Melde mich, wenn ich ihn gefunden habe. Ja? Was meint ihr? Anstatt dass wir beide miteinander da blöd rumrennen. Oder wir drei, oder wir vier, oder was auch immer. Wir sehen uns gerade wieder. Da ist es ja. Endlich. Aber ich habe ja da geschaut. Schwer zu erkennen. Es ist zu dunkel in den Büschen. Aha. Hast du doch etwas Gutes gemacht, Joy, ich Lady. Brauche deine Hilfe, um etwas aus den Büschen zu holen. Okay. Ah, lauf durch mich durch. Es ist ein kribbeliges, warmes Gefühl. Und? Ja, immer noch ein Haufen Nichts. Es Ich sei. weiß nicht, ob es wichtig ist, aber mehr war da nicht. Seil kommt mir bekannt vor. Moment mal. Das kommt mir bekannt vor. Woher? Ah, Muster der Mordopfer. Okay, alles klar. Es ist der Glockenmörder gewesen. Ich muss flussaufwärts und rausfinden, wie sie gestorben ist. Ich sag's besser Joy. Okay. Joy, ich muss flussaufwärts. Ihre Leiche wurde angeschwemmt, also wurde sie flussaufwärts ermordet. Aber wo? Kilometer an Flussbänken auf beiden Seiten. Da kann ich genauso gut eine Nadel in einem Haufen von Nadeln suchen. Nein, du Genie. In dem Fall wär's ein Nadelhaufen, in dem es von Geistern wimmelt. Oh. Wünschte, wir könnten sie fragen. Weißt du? Sophia. Ist das die, die mich verfolgt? Heilige Scheiße, vielleicht können wir das. Das ist der Geist, der mich beobachtet hat. Dieses Mädchen wollte mich nicht in Ruhe lassen. Ah. Das ist sie. Oh. Das ist sie. Die auf dem Foto. Sophia, wart! Ah, Verdammt, come hör on. auf damit, ja? Warte, lass mich nicht allein. Hast du das gesehen? Ja, sie hat mit dem toten Polizisten Ein kleiner Gefallen. Ah, shit. Hey, ich brauche Hilfe. Bitte. Oh. Oh. Hörst du das? Ja, natürlich habe ich das gehört. Dämonen. Oh, crap. Ich hoffe, sie können ihr nichts machen. Hinter mir sind keine, oder? Ich warte noch, bis er sich umgekehrt hat, auf mich zukommt und wieder umkehrt. Ja, kommst? Ah, crap, ich hätte sollen gehen, hä? Jetzt kommt er. Oh, ich werde dich vernichten, du Dämon. Aber immerhin lassen die Geister jetzt meine Joy in Ruhe. Dreh dich um. Alright, bastard. Den packen wir gerade, hoffe ich. Ah. Der letzte steht da. Das sind sie gewesen, oder? Für den Moment auf jeden Fall. Okay, cool. Ablenken. Nein, wir müssen ja gar nicht mehr. Was ist da? Ashland Cemetery. Silent Shores. Stille Küsten. Okay. Komm schon, Mann. Kann doch nicht so schwer sein. Dann komm her und versuch du es. Was machen die da? Okay, ich weiß, es ist Stahl oder Eisen oder so, aber es ist wie ein Zaun, oder? Ich meine, wie viel kann das wiegen? Oh Gott, ist der doof. Wir hätten ein Brecheisen mitbringen sollen. Na klar. Wir schleppen ab jetzt immer ein Brecheisen mit, wenn wir nach Boston trampen. Ah, das die? Mitten in der Nacht. Beweg einfach deinen Arsch. Die, die Party haben wollen machen. Hey, entspann dich. Denk dran. Die ganze Sache war deine Idee. Verdammt! Das Teil muss zugeschweißt sein oder so. Nein, ich wette, die Türen sind so konstruiert, dass man sie ganz leicht aufbekommt, nachdem die Leichen drin sind. Denk nächstes Mal an das Brecheisen. Nächstes Mal? Sekunde. Wo ist der Flachmann? Ich dachte, den hast du. Nein, du. Hast du ihn irgendwo hingelegt? Er muss hier sein. Sieh dich einfach um. Essentielle Ausrüstung für eine Spritztour, weißt du? Das wird nicht gut ausgehen. Wenigstens gibt's dann später was zu erzählen. Okay, lass mich mal rein. Wow. Wer ist der Held? Joanna, wer war der Held? Mein Urgroßvater. Ich habe einige seiner Sachen auf dem Dachboden gefunden. Hab sogar einen Schluck aus seinem Flachmann genommen. Allerdings spricht keiner in der Familie über ihn. Ich denke, das liegt an seinen gruseligen Kriegsgeschichten. Muss toll gewesen sein, Oh Gott. jemanden mit dem Bajonett aufzuspießen oder ihm das Hirn rauszublasen. Sicher, Vertrau mir, wäre geil. Kleiner. Solche Sachen vergisst du nie. Du wirst dir nur wünschen, du könntest es. Das glaube ich. Na und? Er war ein Held. Ich würde alles tun, um so in Erinnerung zu bleiben. Stattdessen halten die Leute mich für einen Feigling, der Selbstmord begeht. Tut mir leid, Kleiner. Ich hab's nicht getan. Ich weiß nicht, wie es passiert ist, aber ich bin kein Feigling. Und wenn ich noch leben würde, würde ich jedem, der mich so nennt, die Kehle durchschneiden. Wow. Okay. Heikles Thema. Versteh schon. Ziemlich heikel, ja. Okay. So, immer noch beschäftigt. Ich nicht. Ja, wir gehen mal weiter da. Was ist das? Nicht. Okay. Hey, Sophia! Komm schon! Sie führt mich wahrscheinlich an, dass ich ihr helfen kann. Oh, falscher Knopf. What? Ah. Dämonen sehe ich keine. Was machst du da? Hm? Ja, genau. Vielleicht kann ich helfen. Vielleicht kann ich helfen. Verdammt! Was stimmt nicht mit dem Ding? Was meinen Sie? Es scheint seine Funktion zu erfüllen. Es steht da. Es soll die Leute wissen lassen, wer ich war. Aber ich war nicht so. Nicht so dreckig. Ich war einflussreich und reich und sauber. Ich wusste, wie wichtig es ist, den Schein zu wahren. Und deswegen genügt das hier nicht. Es muss besser aussehen als die anderen. Oh Gott. Ich bin nicht wie diese Verrückten. Wenn Sie wüssten. Total. Ist da noch etwas? Nope. Einer mit dem Fleischerbeil. Wir befinden uns hier im ältesten Teil des Friedhofs, der um 1660 gegründet wurde. War das vor oder nach den Prozessen? Oh, gute Frage. Haben das alle gehört? Diese junge Dame hat gerade gefragt, ob das vor oder nach den berühmten Prozessen war. Es ist tatsächlich einige Jahrzehnte zuvor passiert. Dieser Friedhof ist recht alt. Okay, wir gehen jetzt ein Stück weiter. Würden Sie mir also bitte folgen? Was machen die da? Und jetzt bleibe ich da stehen. Wahrscheinlich Schandtaten, über die man nicht spricht. So friedlich. Aber mit diesen Leuten sind furchtbare Dinge geschehen. So eine kurze Führung. Tja, ist ja auch schon spät. Hä? I don't get it. Aber was hast du zu sagen, Butcher? Hast du ein Problem? Hey Kumpel, hast du ein Problem? Könnte man so sagen. Ich war ein Metzger, bevor dieses Miststück Hummeln im Hintern bekam und rumschnüffelte. Leute kamen von weit her, um bei mir einzukaufen. Ich bekam mehr Auszeichnungen, als ich an der Wand aufhängen konnte. Dann verschwindet ihr kleiner Junge und auf einmal bin ich in der Todeszelle. Oh shit. Lass mich raten, du hast ihn umgebracht. Ich habe ihn nicht getötet. Ich habe nie einen von ihnen getötet. Das habe ich meinen Schweinen Oh überlassen. Shit. Also wirst du sie für den Rest ihres Lebens heimsuchen und dann? Ganz einfach. Ich frage sie, wie ihr Sohn geschmeckt hat. Ist eine witzige Sache bei Schweinen. Du wärst überrascht, wie Oh, sehr ihr Futter shit. ihren Geschmack beeinflusst. Da draußen gibt's einen besonderen Ort, der für Monster wie dich reserviert ist. Hey. Es gibt schon hure Psychos, mein Gott. Was ist das? Ein Haarkranz. Okay. Ist das der erste, den wir jetzt gefunden haben? Auf dem grossen, grossen Friedhof, wo wir schon rumgelaufen sind? Nicht so gut, hä? Kann man nicht nehmen? Ah, nein. Wieso kann man nicht nehmen? Okay. In dem Fall wirklich nicht. Plakette wieder. Komm, ich sammle einfach mal. Welche Dämonen rum? Nein. Ah, so hat es früher ausgesehen. He? So Einbalsamierungen und was weiß ich, was die noch gemacht haben mit den Sagen. Wow. Was bist du für einer? Dr. Trotters Befunde. Es gibt nichts über ein gutes Buch. Psst, nicht jetzt. Ich kann jetzt nicht. Sehen Sie nicht, dass ich beschäftigt bin? Mit was denn? Na schön, dann sehe ich mich allein etwas um. Jupp. Fassen Sie nichts an. Wenn Sie es unbedingt wissen müssen, ich stehe kurz vor dem Durchbruch. Alles fügt sich zusammen. Du bist tot. Nehmen Sie es nicht persönlich, aber diese Medizinbücher scheinen überholt. Glaub nicht, dass Sie darin irgendwas Neues entdecken. Warum sollte ich das, wenn es so viele alte Dinge zu entdecken gibt? Ich frage Sie, wissen Sie, was die älteste bekannte Krankheit ist? Natürlich nicht. Geisteskrankheit Also sage oder ich so? es Ihnen, der Tod. Aha, okay. Und jede Kultur der Welt hat ein Buch zu dem Thema. Für gewöhnlich verschollen, für gewöhnlich tabu. Ich habe mein Leben der Entwirrung der Mysterien des Todes gewidmet. Ich bin nah dran, aber es fehlt noch etwas. Okay. Manche Dinge bleiben besser verschollen. Mhm. Was hat was. So, also wir suchen uns da noch ein bisschen die Sachen ab, wo drinnen gleichzeitig draussen ist. Aber das machen wir erst das nächste Mal. Bis dann. Peace.